Hi, guten Morgen Nathalie. Guten Morgen, Agnes. Heute treffen wir uns in Downtown Kampala, der Ort, wo sich gefühlt ganz Uganda trifft. Ich liebe Downtown, hier bekommt man wirklich alles von Brautmoden über Autoteile und mein absoluter Favorit ist Gazaland. Hier bekommst du alles fürs Haar. Ja? Schöne Frisur übrigens. Dankeschön. Hast du die selber geflochten? Habe ich mir selbst geflochten, habe ich mir angeeignet. Schön, sehr schön. Vor noch ein paar Jahren wäre es wahrscheinlich gar nicht möglich gewesen, das Video hier zu drehen. Die Kriminalität war und ist auch immer noch sehr hoch. Ich habe meine Tasche immer bei mir, das Handy nicht in der Hand am besten und nur das Nötigste dabei. Obwohl ich sagen muss, mir ist hier noch nie was passiert und der Ort ist auch im Wandel. Ja, also ich bin ja in Europa aufgewachsen, im Land, wo es sehr ruhig ist. Und ich muss sagen, das ist schon sehr hektisch für mich hier. Und wenn ich hierher komme, ist es meistens so schnell rein und wieder raus. Ja? Vor allem, wenn wirklich, es ist eigentlich noch nicht so viel los, würde ich sagen, verhältnismäßig. Aber wenn es wirklich zu Stoßzeiten hier komplett rammelvoll ist, dann ist es schon sehr intensiv. Man wird angesprochen von allen Seiten, komm hier, komm da, alle wollen dir was verkaufen. Und dann das Verhandeln, wenn man dann findet, was man sucht, muss man verhandeln und all diese Dinge sind für mich ein bisschen ungewohnt und intensiv, aber es ist irgendwie auch so ein Mikrokosmos hier. Man kann in eines dieser Gebäude gehen und man findet wirklich, wie du gesagt hast, alles. Und ja, in Kampala werden ja mehr als 60% des gesamten BIPs, also Bruttoinlandsprodukts, erwirtschaftet. Das heißt, ja, also das gesamte Land kommt hierher, um für ihre kleinen Geschäfte in anderen Orten, in anderen Städten die Ware zu kaufen. Also hier hat man einerseits Privatkunden, aber auch sehr viel Großhandel wird hier betrieben. Und ja, wir schauen uns heute ein bisschen um und sehen, was wir so entdecken können. Dass man hier alles entdecken kann. My name is Agnes. Nice to meet you, Hassan. Kasipi. Kasipi. It's means what? Beroti. I said a beroti. Ah, you're making The belts. shop is there. So he's showing us. Shop. This is your shop? Have you seen the shop? The beroti here? I'm seeing the belts on the streets now. that is This my your shop. And your shop is the one with the shoes in front. Leather belts, yeah? Small store. You are That colleagues. Small store. The mine is big store there. Uh-huh. Yeah. How is it going? Fair. See, Tanzania is good enough. You have your own shop here, yeah? Yeah. How much you pay rent per month? We don't pay. Nope. How does that work? Work on the street. It is informal. You just choose your spot Yeah. and you start your business. And then if KCCA We are the comes, bosses. what do you do when KCCA comes? You're your own bosses. You run. Okay. So, man kommt sehr einfach ins Gespräch. Wir haben uns gerade unterhalten mit zwei Straßenhändlern, die ihr Geschäft einfach auf der Straße aufbauen. Genau, also das heißt KCCA hier. Und das ist für viele Händler ein Problem. Also auch die Dame hinter uns, die Bananen verkauft, ja, Gemüse, Obst auf der Straße, das ist alles inoffiziell. Normalerweise bräuchte man hierfür eine Lizenz. Und wenn die Behörden dann kommen, dann entweder versuchen sie zu laufen oder sie bekommen oft eine sehr hohe Geldstrafe. Und wenn sie diese Geldstrafe nicht bezahlen können, dann müssen sie oft eine Weile ins Gefängnis. Aber wie wir sehen, es gibt auch die Gebäude und in den Gebäuden haben die Leute natürlich ihre offiziellen Geschäfte. Und wir werden uns da ein bisschen umsehen und schauen, wie viel Umsätze dort generiert wird und wie viel Miete sie bezahlen und generell, wie es im Moment so läuft mit der Wirtschaft hier in Uganda. So, wir sind jetzt hier in einem Laden, wo man Haare kaufen kann. Einerseits Kunsthaare, echte Haare, Perücken, aber auch so Strähnen. Ja. Und ich kannte das ehrlich gesagt gar nicht. Als ich hier angekommen bin, habe ich gedacht, das sind die eigenen Haare. Aber das ist tatsächlich Kunsthaar, das dann geflochten wird. Und da gibt es ja
100 verschiedene Styles, die man flechten kann oder machen kann. Ja, erzähl mir ein bisschen davon. Also du hast ja Naturhaar jetzt, aber du trägst auch manchmal diese Braids. Erzähl ein bisschen. Genau. Also die ugandischen Frauen legen wirklich sehr, sehr viel Wert auf ihr Äußeres und das Geschäft mit den Haaren, das boomt. Man kann hier jeden erdenklichen Hairstyle kriegen. Man kann sich einen kleinen Afro machen, man kann sich bunte Zöpfe flechten, größere, kleinere, man kann Perücken kaufen. Das ist wirklich auch ganz anerkannt und verbreitet, ja, anders als in Deutschland. Und ich liebe es. Ich liebe es, mit den verschiedenen Hairstyles zu spielen. Ich gehe selbst in den Salon. Ich werde wahrscheinlich gleich im Gazaland mir auch noch mal was kaufen, um mir am Wochenende eine neue Frisur zaubern zu lassen. Und es ist wirklich ist toll. Macht Spaß. Was kostet das in etwa? Also ich weiß, die Preisspannen gehen da ja auch ein bisschen wie beim Nägelmachen. Genau. Aber wo fängt das an? Also es kommt drauf an, wenn man sich die eigenen Haare flechten lässt, kostet das 5 Euro. Es kommt auf die Qualität der Haare an und auf den Hairstyle, aber ich würde sagen im Schnitt zwischen 20 und 50 Euro. Sehr gut. Und wie lange verbringt man dann im Salon? Also ich sehe ja, das ist ja wirklich viel Arbeit und teilweise sitzt man ja dann auch stundenlang im Salon. Man kann den ganzen Tag im Salon verbringen. Es kommt auch darauf an, wie viele Frauen an einem Kopf arbeiten. Wenn man sich das leisten kann, dann hat man 4 Damen und die bearbeiten einem den Kopf und dann geht das in 4 Stunden. Oder man sitzt eben in einem Salon ganz alleine exklusiv und verbringt den ganzen Tag. Wahnsinn. Gut, wir werden uns mal hier erkundigen, was so der Unterschied zwischen diesen Echthaaren ist und den Kunsthaaren und wo die Preise liegen. Auch das, ja, interessant, oder? So we have the Kali. Can I show you? Please. So we have the Kali hair. This is size 26. 26, what does that mean? Length or? Yeah, the length. Okay, interesting. Die Länge, okay. So you can see it is long. Wow, crazy. The texture is okay. Extremely soft, huh? Okay. Okay, and what price are we looking at? The here? price, it depends. We have the wholesalers and not the wholesalers. Okay, let's do end consumer. If I would come and buy this, how much would it be? Yeah, you. Yes. I'll give you at 420. 420, Yeah. so ein bisschen über 100 Euro, 105 Euro. Ja. Ja, But das ist still we richtig. can bargain. Okay, fantastic. Good, very, very interesting. And all this here is also human hair? Here it is human hair. Okay, but for braiding. No, not for braiding. It's for sew-in. Sew-in, Okay, extensions. interessant. Das wird dann eingenäht tatsächlich. Okay, and where does this hair come from? From China. From China. Ja, wie so viele Dinge hier in Downtown kommen die meisten Produkte aus China. Auch diese Haare kommen aus China. Is this from China or also Chinese hair, like from Chinese women? What do you think? Hard to say. China. From China, but Yeah. you're not sure if it's Chinese hair, Yeah, yeah? yeah, we are not. Ja, so sehr interessant. Ja, ich habe mal in einer Doku gesehen, dass vieles von diesen Echthaaren aus Indien kommt. Ja, aber China, das hatte ich noch nie gehört. Und ja, stolze 100 Euro für so eine Perücke. Nicht schlecht. Aber Extensions in Europa kosten ja Tausende von Euro, oder? Hunderte. Hunderte. How often can I use this wig? For a very, very long time. 4, 3 years, 5 years. Okay, and how do I clean it or Like maintain it. maintain it? Yeah, exactly. you use shampoo. Okay. Conditioner, you can put the treatment as well. Just like real hair, yeah? Yeah. You treat it like as if it's your own hair. Very If you want to interesting. change the color, you want to change the color. Oh wow. Okay, you can even go to the saloon and change the color, yeah? Interesting, sehr interessant. Also man behandelt diese Haare wie eigene Haare. Man kann diese Perücke jahrelang verwenden und man wäscht sie ganz normal mit Shampoo und mit Pflege, mit einer Pflegekur, mit Conditioner. Und dann kann man sogar zum Salon gehen und sagen, jetzt möchte ich blonde Strähnen haben
und den Look verändern. Sehr interessant. Tuvalinyago. Thanks for offering us to be in your salon. I would like to know what kind of services do you offer for nails? For nails, You do gel, I play you're doing hair. What kind of services do you use, do you offer for hair? Sehr interessant, also man kann sich hier die Haare machen lassen. Sie machen Zöpfeflächen, so wie hier. Und sie machen einen Style, der heißt Weaving, wo zuallererst kleine Zöpfe geflochten werden und dann werden einzelne Haarsträhnen in den geflochtenen Zopf eingenäht. Dann gibt es ein kleines Stück mit ein kleines Haarteil, was man hier oben befestigt, auch mit Kleber. Und dann hat man lange Haare, blonde Haare, lockige Haare, was auch immer man sich vorher auf dem Markt gekauft hat. How much is the weave hairstyle? It depends on the weave. We have this short piece weave. That one is 80. Everything, the hair plus the labor. All is If you 80. come with your own hair, If you come with your own hair, labor is 50. okay. Also es kommt darauf an, ob man sich die Haare selbst mitbringt. Dann kostet nur die reine Arbeitszeit 50.000 ugandische Schilling. Das sind ungefähr 12,50 Euro. Und man kann hier auch die Haare kaufen. Dann kostet das Ganze 20 Euro. Und how much is doing the nails? Nails, we'll start with, if you want, there is gel. Gel plus nails, artificial nails, 35. All plus the legs, the hands and the legs is 70. Then there is builder. If you want builder, that's 80. Also das Nagelbusiness, es kommt auch ein bisschen darauf an, ob man sich Kunstnägel machen lässt oder auch in Deutschland nennen wir das Shellac. Kostet weniger als 20 Euro. You said it's how much? 30 for gel? Gel, yeah, 35 plus 35, artificial nails. also weniger, mit künstlichen Nägeln weniger als 10 Euro. And how is the business going? Are you working here every day? Yeah. Yeah? But these days things are not good. No client. Yeah. And like they just walk in or do they make appointments? How many clients do you have on a Sometimes we weekday? work on appointments. Sometimes they just come. Yeah. Sie arbeitet von morgens um 7. Es ist ein Geschäft, wo viel Laufkundschaft kommt oder eben Kundschaft, die sie schon kennen, die ihre gute Arbeit kennen und die immer wieder kommen. Nicht so viel mit Terminen. Und sie zahlt für diesen Laden 200 Euro Miete im Monat. Und sie sagt, es gibt Tage, wo wirklich keiner kommt. Und es gibt Tage, wo 5 Kundinnen an einem Tag da sind. Und an so einem guten Tag verdient sie ca. 25 Euro. Thank you. So interesting, really. I would also like to know, are you the owner or you just work here? And how many girls work here in that shop? We have one boss. One more. So is it that you I'm all the boss. contribute to those 200, or or she just pays 200? You get, how does that work? Or you have your own little business? Sehr interessant. Sie sagt, es gibt mehrere Mitarbeiter oder Mitarbeiterinnen, die hier arbeiten und sie zahlen eine Art Miete für den Stuhl. Und das kommt wiederum darauf an, wie teuer der Hairstyle ist. Also es gibt welche für 1,20 Euro bis 2,50 Euro und dann gibt sie einen Prozentsatz von ihren Einnahmen ab an die Besitzerin.
Suzanne Javo.